Schwiiz han Gmeindene eifach Slogans. Mir han zum Beispiel Altishofe, wo irgendwie am Puls der Zeit. Ich habe noch nie etwas von Altishofe gehört. Aber hey, sie sind sicher digital und sicher voll am Start. Dann haben wir zum Beispiel Mumpf in Aargau. Mumpf bewegt. Also kaputte Autos, oder was meint ihr? Passend auch, weil ich in Bern bin, haben wir Trub. Ihrem Gemeindename ist einfach irgendwie eine Reality-TV-Show geworden. Trub. Mitten im Leben. Im Fall Trub ist in der Reality-TV-Show irgendwie geworden. Dann haben wir zum Beispiel Gemeinde Pfaffnau. Pfaffnau lohnt sich. Ich muss sagen, von der kreativen Seite 1A. Vielleicht wohnt ja gerade jemand per Zufall in Pfaffnau. Also haben ihr günstige Preise in Pfaffnau? Oder, also ich komme gerne posten bei euch. Oh, es sind Steuern! Sind Steuern günstig bei euch? Küsnacht am Rigi ist irgendwie voll abgehoben worden. Perle am Vierwaldstättersee. Wow! Sorry, Küsnacht am Rigi, darf ich eigentlich mal mit euch reden? Ganz ehrlich, eigentlich ein guter Slogan. Ein bisschen kitschig, aber ist voll okay. Dann haben wir irgendwo im Kanton Luzern irgendwie Gemeinde Rot. Rot tut gut. Wo lebt ihr und schreibt mal euren Slogan rein, wenn ihr einen Slogan habt. Jede Gemeinde sollte eigentlich einen Slogan haben. Schreibt mal in die Kommentare rein, was euer Slogan ist von eurer Gemeinde. Vielleicht gibt es ein paar, die ich übersehen habe. Schreibt es mal rein. Und danke vielmals für jeden einzelnen Follow, der wieder reinkommt. Ihr seid die Besten. Danke. Mua.